Mächtige Berge, tiefblaue Seen, kristallklare Flüsse, erhabene Kirchen und charmante Städtchen. Slowenien hat viele Gesichter. Hallo liebe Velofreunde! Diesmal bin ich unterwegs mit einer bunt gemischten Gruppe von Velofahrenden im wenig bekannten Slowenien. Wir sind gespannt, was dieses kleine Land alles zu bieten hat. Und los geht's! Wir sind im Nordwesten des Landes unterwegs, umgeben von den Julischen Alpen und den Karawanken. Die Region Bled ist idealer Ausgangspunkt für unsere Touren. Unsere heutige Tour führt nach Krain. Krain ist die schönste Stadt der slowenischen Alpen. Hier hat der berühmte slowenische Dichter Prešeren seine letzten Jahre verbracht. Die prächtigen Stadthäuser sind ein echtes Schmuckstück. Eine weitere Tour führt auf einem stillgelegten Bahntrasse von der italienischen Grenze nach Planica. Hier werden Rekorde aufgestellt. Zwar nicht im Velofahren, sondern im Skifliegen. Schanzenrekord 252 Meter. Und während die einen schon für den Winter trainieren, erfreuen wir uns an den saftig grünen Wiesen rund um Kranjska Gora. Und dann völlig überraschend. Doch wir lassen uns die gute Laune nicht verderben. Und kurz darauf geht's auch wieder weiter. Zurück in Bled, bei herrlichem Sonnenschein, freue ich mich auf das Baden im See. Bei 23 Grad Wassertemperatur. Ein weiterer Höhepunkt unserer Reise ist Ljubljana. Die Hauptstadt mit der imposanten Burg hat den Charme einer Kleinstadt bewahrt. Der Architekt Jože Plečnik prägte das Bild der Stadt wie kein anderer. Und auf dem Markt gibt es heute frisches Gemüse direkt vom Erzeuger. Dann die Königsetappe. Wir starten im Triglav Nationalpark und genießen eine lange Abfahrt. Kurzer Stopp an der Heuhaufe. Diese Gestelle dienen noch heute zum Trocknen von Heu. Vom Bochinsee folgt ein langer Anstieg zur Passhöhe. Oben angekommen sind wir mächtig stolz, die rund 800 Höhenmeter gemeinsam gemeistert zu haben. Diese Leistung muss natürlich belohnt werden. Krönender Abschluss ist der Abend mit den Oberkreidern. Wir lockern alle Muskeln und lassen den Tag entspannt ausklingen. Slowenien hat mich begeistert. Ein kleines Juwel mitten in Europa. Ich komme sicher nochmals wieder.